Ja, ich weiß, man kann aufbrechen. Erstaunlich, dass die Infos immer dann kommen, wenn man sie gar nicht kann brauchen. So. Aber wir wollen ja nicht undankbar sein. Wenn der da unten schon ausharrt für uns, kaufen wir bei ihm auch. Wir können ja 30 Rubin erübrigen, oder? Wir sind ja nette. Ja. Und das Zeug ist wieder rum. Aber jetzt wissen wir, was Herzli geht. Falls wir irgendwann brauchen und gerade am Weg sind. Was wahrscheinlich nie wird passieren, aber naja. Erstaunlicherweise muss man bei Krügen und so Zeug das Kraftarmband, ouch, nicht anhaben, aber bei diesen komischen Rollen schon. Naja, ist ein bisschen komisch. Ja, haha. So, und jetzt gehen wir da durch. Ja, und sogar ohne getroffen zu werden. Bam. Zack. Boom. Ja, man kann das Let's Play auch nur mit Geräusch machen. Boom. Aber es wird, glaube ich, nicht so interessant. Bäh. Komm. Komm. Brav. Oh Mann, die Kleinen sind scheissrecht zu groß. Lauf! Lauf, Forrest, lauf! Für alle, die den Film kennen, natürlich. Ich kann nicht von jedem verlangen, dass er den Film kennt. Aber wenn er sehr empfehlenswert ist. Und ja. Erstaunlich. Ich bin noch kein Mal getroffen worden. Das ist unglaublich. Cherubin, ja. Wir haben schon 589. Oh mein Gott, jetzt mal was kaufen. Und ja, nicht in die Löcher fallen. Das könnte schmerzhafte Folgen haben. Wenn ich mich nicht täusche, was ich mich leider sehr häufig tue, aber dieses Mal nicht, sollte ich jetzt in der Zwischenboss kommen. Darum sollten wir unsere Herzen auffüllen. Auch wenn er eigentlich voll easy ist, wenn man weiß, wie besiegen. So, Bingo! Und zwar Bombe. Boom. Ah, shit. Stirb endlich. Gesichtli. Oh mein Gott. Das hat er also beim ersten Mal spielen gemacht. Es fällt aber immer noch in die Stunde, wo gelöscht worden ist. Ja, ich kann es nicht genug mal erwähnen. Weil wir gehen nicht dort rein, wir müssen jetzt da durch. Was ja wieder nach rechts geht. Und die Pfeiltaste tut ja nicht. Und darum, naja. Komm. Ja. Ich krieg die ja doch, siehst du? Ja doch ernsthaft gemeint, er können sich vor uns verstecken. Boom. Ah, wir haben sie schon ausgerüstet. Wie praktisch. So, und jetzt sieht man eine zweite Funktion von dieser Flöte. Genial. Und zwar: Puff. Das habe ich auch nie gewusst. Das habe ich erst in einem anderen Let's Play von diesem Game herausgefunden. Und da kommen wir nicht weiter. Aber ich finde das lustig. Hasen explodieren, wenn man ihnen etwas vorspielt. Ja. Das mache ich das nächste Mal im Zoo. Das wird lustig. So, komm schon. Oh mein Gott. Ich weiß nicht, ob sie in dem Zelda war, aber ja. Bingo. Bäh. Autsch. Dafür musst du sterben. Ach, wenn ich dich liebe. Oder eine. Duff. Oh mein Gott. Komm. Wow. Kurz mal will er irgendwas anderes machen mit der Hand und schon wird man wieder angegriffen. Das ist ja typisch. Ah, scheiß Pfeiltaste. Da hätte ich so schön können durchlaufen, aber nein. Natürlich hat es wieder mal nicht müssen funktionieren oder nicht wollen funktionieren. Oder nicht können funktionieren. Naja, wie man will. So. Oh. Das ist auch immer ganz schlecht. Kaputte Pfeiltaste und nachher musst du zielgenau laufen. Autsch. Genau das habe ich gemeint. Zum Glück sind die anderen Richtungen. So, und so und so. Ah. Okay. Nochmal. So. Wehe, mir kommt nochmal eine Fledermaus in die Quere. Gut. So. Ja, Bossschlüssel. Und wir gehen natürlich direkt zum Boss. Hey Boss. So. Na, ey. Die will mich doch alle verarschen. Und natürlich kommen wir von da aus nicht zum Boss. Wie soll es anders sein? Aber wir kommen da zurück. Und wir können unsere Level auffüllen, das ist auch gut. Und wir müssen jetzt zweimal laufen, ich weiss. Wenn man nämlich da durchgeht, kann man da durch. Und theoretisch hätte man vorne zum Boss können, aber wenn das uns jetzt versaut, beziehungsweise extra gemacht, damit es schneller geht. Ich glaube jedenfalls, dass der Weg schneller ist. Naja. Im Kreislauf hätte man sowieso müssen. So, und jetzt. Einmal, zweimal, dreimal. Platt machen, Herzchen aufsammeln. Haben wir noch genug Bomben? Yep. Dann rüste ich mich mal aus. Das ist nämlich auch ein einfacher. Der ist einfach sehr ein gefräßiger vor allem. Mach A. Brav. Das kommt davon, wenn man sich überfrisst. Dann bekommt man Bauchweh. A. Haha. Akupunktur extrem. Ja, wir sehen jetzt, ob das Maul aufmacht oder nicht. Ah. Ah, shit. Oh mein Gott! Das ist mein Feuerwehr. Das ist ja nicht normal. Ah, toll. Mach doch einfach dein Maul auf. Ah, brav. Und boom. Was natürlich fies wäre, wenn der Herzcontainer am Schluss... Oh. Nein! Autsch! Wenn der Herzcontainer am Schluss mitten in dem Fakirfeld erscheint. Auf. Du sollst mich nicht trauen, du sollst das Maul aufmachen. Komm schon. Na, eh. Maul auf. Ah. Mach das verdammte Maul auf. Gut. Oh shit. Ja. Bombe ausweichen und Boss platt machen. Das musst du zuerst mal können. So. Und nochmal ein Herzcontainer. Wie gesagt, wäre blöd gewesen, wenn er mitten im Raum erschienen wäre. So, da, so. Und natürlich eine Essenz von der Natur. Aber wenn es mir aussieht wie eine Essenz von der Zeit. Naja. Du erhältst die Gabe der Zeit. Eine Essenz der Natur. Die Saat keimt, wenn sich die Jahreszeiten durch die Gabe der Zeit ändern. Wieder mal total epische Musik. Und dieser alte Kumpel, Maki. Maki gibt's auch als Heftli. Wer ist sehr stark gewesen? Danke, Mick. Mir wurde ein Stück der Gabe der Zeit zuteil. Ich träumte eben vom Spindelsumpf im Westen. Etwas ist dort im Gange, doch ich kann nicht erkennen, was es ist. Fährt er jetzt auch noch an mit die... Ah! Das passiert mir jedes Mal! Ich denke immer, ich habe das Schwert ausgerüstet und nachher wirf ich eine Bombe. Ich sollte echt mehr aufpassen. Also, was soll ich wieder sagen? Ah, genau. Fährt der Mako-Baum jetzt auch noch an meditieren. Das soll jetzt gescheiter helfen, als irgendwie in der Gegend rummeditieren. Also wohin müssen wir? Spindelsumpf. Okay. Ey! Ist sie die Bekannte? Ja, kann man so sagen. Martha! Na toll, der Ring kriegt genau ins Loch. Ist ja logisch, oder? Wir können nicht einmal Glück haben. Ah. Ja, knöpft dir mein Zeugs vor, wenn es dir nicht besser geht. Uff, du, das merke ich mir. Merkst du ruhig. Oh. Hätten wir den Cuccodex schon gegen ein Lonlon eintauschen, hätten wir können ihr das Lonlon eingeben und sie hätte uns etwas anderes dafür gegeben. Aber wenn wir das verpennt haben, haben wir jetzt Pech gehabt. Autsch! Hört's da eine? Du geht auch. So. Ruhe. Oh Mann, muss ich jetzt echt rundum latschen. Dort hinten ist ja noch das Herzteil, das wir holen. Also beziehungsweise ich will es holen. Dann kommen wir besser vorwärts. Was irgendwie logisch ist. Oh Mann, könnt ihr das Zeug nicht einfach mal weglassen, dass es nicht mehr rum ist? Stirb. Ich hasse die. Stirb. So. Okay, der ganze Weg nochmal. Zack. Zack. Winter. Monster ausweichen. Eigentlich ist es jedem Game das gleiche. Da kann da als Pac-Man durchgehen. Das wäre lustig, wenn man die Spielfigur könnte ändern. Kann man, glaub ich, sicher, aber keine Lust. So als Pac-Man mit dem Zelda-Schwert, das wäre doch mal geil. Okay, ich schweife schon wieder ein bisschen ab. Ein bisschen, nur ganz wenig. Sind blaue stärker? Ja, ich glaube. Autsch, meine Reaktion ist echt ein bisschen niedrig im Moment. Was vielleicht auch daran liegt, dass es schon 1 am Morgen ist. Aber naja, man kann ja nicht alles haben. Herzteil! Yes! Nice! Und nachher haben wir einen Container. Cool. So. Und da sind wir vorne nicht durchgekommen. Schönen Dank auch. Es werde Winter. Ja. Warum können die Typis nicht Winterschlaf halten? Lass mich doch einfach in Ruhe. Immerhin kommen wir jetzt über den See. Zurück. Kommen wir echt schon? Ich weiß jetzt. Autsch! Sogar der Idiot da trifft mich. Ich weiß jetzt gar nicht, ob wir schon zurück können und nochmal eine Fee vom Tempel der Jahreszeiten holen. Oh, das ist Zeichen dafür, dass man da. Tada! Und wir pflanzen natürlich direkt eine. Und du stirbst. Los, stirb schon. Ja. Leben auffüllen, ganz wichtig. Oh, wir müssen schon mal Rache vorholen. Falls einer von diesen komischen Schildsauger, wie heißen die? Raubschleim, genau. Falls einer von diesen Raubschleim uns jemals etwas klauen, tun wir jetzt Rache vorholen. Rache vorholen ist auch immer ganz praktisch. Vor allem, wenn es noch nichts zum Rächen gibt. Dann ist es ziemlich in der Scheiße. Aber das sollte man nicht sagen. Pfui. Das nützt uns noch nicht. Stirb. Los. Aber das nützt uns etwas, weil da können wir schon wieder das Herzteil holen. Und dann haben wir 4. Yes. Holen wir es. Schon wieder. Aha. Wie hoch ist die Chance, dass das passiert? Zu gering, habe ich das Gefühl. Ja, das Zeug ist rausgeflogen, wir wissen es. Ja, wir haben jetzt mehr als vorne. Ahaha. Uff, du, das merke ich mir. Sie merkt sich jedes Mal, aber wenn wir sie nochmal treffen, zeigt sie nie etwas. Das ist ganz komisch.